lustiges, wahres Weihnachtsgeschichtel. Die Weihnachtskrippen. Jedes Jahr um die Weihnachtszeit, da ist es halt wiederum so weit, dass man Krippe aufbauen sollt und Schachteln aus dem Keller holt. Auch unsere Oma wollte halt wieder die schöne Krippen alt und bieder. So fragt sie die Enkelkinder einer zwei, kannst ihr das für mich heuer da? Ja, freilich, Oma, da ma gern, wir bauen das Krippe zum Stern. Die Oma geht dabei spazieren und lässt die Kinder frei agieren. Sie backen die große Schachtel aus mit alten Zeug. Das war ein Graus, das war ein Durcheinander, ja mei, da waren scharfe Haxen drei, abbrochene Schwänz und Köpf, Auwaschel und Eselzipf, erbrochener Stern und alte Dachsen, von Ochs, ein Händel und zwei Haxen. Josef und Maria waren nur gut, gerade Josef fällt der Hut. Das Jesukindl liegt im Stroh, ist auch noch ganz, da sind sie froh. Ochs und Esel und die Schafe sind kaputt und kommen mehr Graffi. Der Josef ist nur durch den Tüfter gekommen, den kann man heuer noch mehr nehmen. Mit Stecken und Laternen, so darf er gehen, so kann er heuer noch mehr Züche stehen. Aber die Viecher tun alle nimmer. Da holen sie die Spielzeugkisten aus dem Zimmer. Die Kimmern haben sie jetzt einen Sinn. Da sind ein Haufen Viecher drin. Krokodil und Riesenschlange, Giraffen mit den Häusen langen, Risser, Fegel und der Fuchs, Schnecken, Igel und der Luchs, Hähner, Fisch und Kier, zwei Anten und ein Stier. Nette Fackel, kugelrund, ein Gasse und zwei schwarze Hund, ein Nashorn und ein Guckelhuh, ein Seepferd und ein Känguru, Schimpansen, Dinosaurier, ein Tiger und drei Löwen auch, zwei Hasen und ein Bär gehen in der Spielzeugkiste her. Der Viecher stöhnen sie alle zum Kindl, dem kleinen Haschall in der Windel. Zwei Geier und drei Elefanten sind auch im Krippe immer gestanden. Jetzt kommt Oma, schreit, oh mei, soll das ein Weihnachtskrippen sein? Ja, ja, sagt Inke ganz begeistert, gemeinsam haben wir es jetzt gemeistert. Der Viecher hat alle Gott erschaffen, von Saurier bis zu die Affen. Drum dürfen sie auch beim Krippe stehen. Einmal was anderes. Ist echt schön.